Lübeck geboren und am Wasser groß geworden. Den Horizont im Blickwinkel, der Horizont als Begrenzung zwischen Wasser und Himmel, blau. Ist auch die einzige Farbe, die mich eigentlich persönlich wirklich interessiert. Die Tiefe. Der Name Kobaltblau kommt ursprünglich aus dem Mittelalter von dem Namen Koboldblau. Im Mittelalter haben die Menschen Silbererze und Kobalterze verwechselt. Sie haben gedacht, sie finden Silber und haben Kobalt gefunden. Sie haben dann die vermeintlichen Silbererze erhitzt und geschmolzen und es hat grauenvoll gestunken, weil diese Erze einen hohen Arsengehalt haben und wenn man Arsen erwärmt, dann stinkt es fürchterlich. Und dann hat man gedacht, dass Kobolde die vermeintlichen Silbererze verhext haben und man hat es Kobolderz genommen und hat viel später erst gemerkt, dass das aus diesen Erzen die Farbe Kobalt zu gewinnen ist. Dadurch, dass hier so viele Strukturen sind, wird das Licht von allen Seiten reflektiert und steigert die enorme Farbbreite des Kobaltblaus. Und das ist eine wahnsinnige Leuchtkraft und Intensität dadurch. Das ist ein Milori-Blau. Ein Schwarzblau aus einem ganz schönen samtigen Farbton hat. Und das Kobaltblau durch diese dunklen Blauton ganz schön steigert von der Tiefe. Wir sind ja Teil der Natur. Insofern können wir uns ja von diesem Einfluss gar nicht lösen, ohne ihn vielleicht immer benennen zu können. Wenn ich auf einer Brücke stehe und schaue in einen Fluss runter, da unten sind lauter Steine, die sich unter der Wasseroberfläche spiegeln. Wenn man sich dann so ein Bild anschaut, dann kann man sicherlich auch Parallelen sehen, ohne dass man deswegen ein gegenständliches Bild malt.